Hallo Freunde, hier ist wieder Manfred der Waldläufer. Heute möchte ich euch wieder eine schöne Geschichte erzählen. Für Samstag hatten wir geplant gehabt, wieder rauszugehen. Und zwar voraussichtlich wieder auf die Burgruine. Aber wir wollten da noch das Wetter ein wenig abwarten und dann recht kurzfristig entscheiden. Michaela und Claudia werden dieses Mal auch mit dabei sein. Ich hatte mir da einige neue Ausrüstungsgegenstände gekauft, vielleicht kommt das eine oder andere ja noch rechtzeitig. Was das alles genau war, zeige ich euch dann noch in einem anderen Video. Ja, jetzt waren wir vorhin gerade auf einem anderen Grillplatz bei meinem alten Camp. Da hat es nur 1 Grad gehabt und dachte mir, Mensch, hier in Rottenburg ist doch eigentlich immer ein paar Grad wärmer. Ist auch, jetzt hat es halt 3 Grad. Hat sich voll gelohnt, 40 Minuten Fahrt. Ja, jetzt haben wir gerade die Baumstämme hier geholt. Kann man sagen, war eine gute Ernte. Ich glaube, das wird eine Zeit lang brennen, wenn es nicht zu arg nass ist, hoffentlich. Und hier, wie man sieht, liegt noch der Schnee auf den Bänken, leicht festgefroren sogar. Am Freitag telefonierte ich noch mit Joachim. Den ganzen Tag schien die Sonne und wir konnten es beide schon gar nicht mehr abwarten, endlich rausgehen zu können. Im Laufe des Gespräches fragte er mich dann: Du hast sicher noch viel Arbeit in deiner Werkstatt? Meine Antwort war: Ja, grundsätzlich schon, aber für heute nicht mehr so arg, da ich gerade mit einigen Projekten fertig geworden bin. Dann kam die Frage auf, ob wir vielleicht doch schon heute rausgehen sollten. Schon wieder mal, wie so oft, einfach spontan entschieden. Wir kauften noch ein paar Lebensmittel zusammen ein. Dieses Mal soll es Steak geben. Oha, das Stück 8 €. Na, hoffentlich gelingt uns das dann auch am Lagerfeuer. Aber letztlich hat es nicht so arg geschmeckt gehabt. Vielleicht hätten wir es doch lieber woanders kaufen sollen. Dann ab zum Grillplatz. Umso höher wir fuhren, umso kälter wurde es. Da waren gleich mal ein paar Grad Unterschied und da oben war die Landschaft auch immer mehr in Schnee eingedeckt. Wer mich kennt, weiß, dass ich nichts gegen das sogenannte schlechtere oder kältere Wetter habe. Aber hey, wir waren in letzter Zeit so enorm viel und lange draußen. Irgendwann freut man sich dann doch mal wieder auf ein paar Grad mehr. Und da oben, es war ja auch schon gegen 16 Uhr, war es wirklich schon ziemlich frostig. Gerade mal 1 Grad und es würde ja natürlich noch kälter werden. Grübel, am Märchensee unten ist es meist doch etwas wärmer. Sollen wir da noch hinfahren? Etwas länger überlegt, hatten wir uns dann dazu doch entschieden. Gut, mit Verkehr gerechnet, fast 40 Minuten Autofahrt. Egal, das Risiko ist es wert. Ja, inzwischen haben wir jetzt ein super Tip-Top-Feuer. Ich glaube, das ist das größte, wo wir je gehabt haben. Das ist so richtig schön warm. Es kommt mir jetzt gerade vor, als wäre es, weiß nicht, gefühlte 20 Grad hier, oder? Ja, eher 40. Wenn man 2-3 Meter wegsteht. Ja, Wahnsinn. Und das Holz war am Anfang halt ziemlich nass, zumindest außen. Aber jetzt bei der Hitze natürlich ist alles schon trocken. Ja, jetzt werden wir uns gleich noch ein Steak machen. Wir haben so ein richtiges gutes Steak gekauft. Kostet das Stück da, wie viel? 8 €. Ja, jetzt führe ich euch mal um das Lagerfeuer herum. Jetzt muss ich auch ein bisschen zurückgehen, dass die Kamera mir noch schmilzt. Boah, das ist ja schön. War viel Arbeit aber, gell? Also relativ viel. Das Herschleppen halt. Da hinten haben wir nochmal so einen richtig großen Stammfeuer reingelegt. Den haben wir, ja, wie sagt man dazu, ein bisschen aufgeraut. Also mit dem Beil halt die Rinde weggemacht und so. Es hat gerade ein paar wenige Minuten nur gebraucht, bis er Feuer gefangen hat. Und glüht jetzt auch schon. Herrlich. Schon faszinierend. Ja, wie du vorhin gesagt hast, wir haben so ganz klein angefangen. So ganz kleinen, feinen Stäbchen und jetzt kann man Schnee reinwerfen und es passiert gar nichts. Das hat langsam keine Uni. Was? Maultaschensuppe hätten wir ja auch noch. Aber jetzt machen wir zuerst mal den Steak. Maultäschle. Maultäschle. Schön.
Waldkauz haben wir vorhin auch wieder gehört. Standen klar. Kann ich jetzt natürlich leider nicht zeigen. Nee. Aber den Waldkauz meine ich jetzt gar nicht, das war ein echter. Das war ja nett. Schüsse haben wir auch gehört, ja? Ja, keine Macht dem Wildschwein. Und in der Tat war es da auch etwas wärmer, nämlich 2 bis 3 Grad. Naja, das reißt es natürlich auch nicht raus. Aber zumindest ist es hier etwas windgeschützter. Tja, und an der Stelle muss ich euch leider sagen, ist mir ein fataler Fehler passiert. Die meisten der Filmszenen sind ohne Ton. Warum? Weil die Batterie vom Mikro wohl leer war. Zwar kontrolliere ich immer wieder, aber nicht jede Szene. Das ist so heimtückisch, weil ich da kein Kontrolllämpchen oder ähnliches habe. Schade, schon ziemlich ärgerlich, aber was will man da machen? Rückwirkend gar nichts mehr, außer eben mehr nachvertonen. Außer künftig eben doch lieber ein anderes Mikro kaufen. Mir ist das jetzt einfach schon zu oft passiert. Zu essen gab es genug, auf den Tischen lag ja noch Schnee herum, so hatten wir gleich einen natürlichen Kühlschrank, obgleich dieser ja so und so nicht notwendig war bei dieser Außentemperatur. Wäre es jetzt sommerlich gewesen, wäre der Schnee jetzt genial gewesen auf dem Tisch. Hier seht ihr auch wieder, wie oft so ein Waldläuferstock behilflich sein kann. Solltest du mein Video noch nicht dazu kennen, schau es dir doch bitte an. Hier hatten wir Wraps mit Eier und Speck. Die Wraps-Idee stammt von Stefan. Das ist schon eine super Idee, die benötigen nicht viel Platz im Rucksack und halten auch sehr lange. Ein heißer Kaffee, Tee oder Kakao bei winterlichen Temperaturen ist einfach mehr als genial. Das wärmt von innen her so richtig schön auf. Wenn man sich dann auch noch bewegt, sei es Holz machen oder herumlaufen, dann kann man schon mal schnell sogar ins Schwitzen kommen. Joachim baute seine Hängematte auf. Die ist echt richtig gemütlich, ich habe mir da jetzt die gleiche bestellt, sollte in den kommenden Tagen eintrudeln. Dieser M71 Notkocher ist ein klasse Teil, schnell und einfach aufgestellt.
In der Nähe fanden wir einen größeren Baum, der herumlag, leider an einer recht unzugänglichen Stelle. Wir hatten da einiges ausprobiert, diesen nach oben zu bekommen. Ein Seil wäre da jetzt natürlich ideal gewesen. Um einen Baum gewickelt, hätten wir diesen dann sicherlich gut hochziehen können. Aber wir hatten nur Paracord dabei. Gut, von der Hängematte die Seile, aber das erschien mir dann doch zu aufwendig. Problem war, dass man mit den Beinen einfach keinen richtigen Halt bekam. Und ganz ungefährlich war die Aktion ja schließlich auch nicht. Wenn das Ding über einen rollt, ist man flach wie ein Stück Papier. Aber natürlich hat das eine Menge Spaß gemacht, auch wenn es insbesondere für Joachim sehr anstrengend war. Aber meine Vernunft hat dann doch eher gesiegt. Ja, so etwas kann natürlich einem vom Ehrgeiz her packen, aber hätte dennoch keinen Sinn gemacht, außer natürlich das eigene Ego ein wenig aufzupuschen. Okay. Aber manchmal ist es vielleicht doch besser aufzuhören. Mir persönlich war das einfach irgendwo viel zu anstrengend und insbesondere auch einfach zu gefährlich. Da gibt es doch sicherlich noch viel mehr Holz, wo herumliegt, welches man mit wesentlich weniger Energieaufwand rausholen kann. Was dann ja auch so war, wie man später gleich noch sehen wird. Im hinteren Bereich schien gerade so herrlich die Sonne. Also liefen Claudia und ich mal dahin. Einfach mal etwas die Sonnenstrahlen genießen. Bei der Gelegenheit nahm ich dann auch gleich noch ein paar Äste fürs Lagerfeuer mit. Gerade so wunderschön hier die Sonne. An der Stelle auch einen schönen Gruß an Sven. Ich will dir wirklich nicht neidisch machen, aber bei dem Wetter hier gerade, ja, das wünschst du dir im Moment. Hier ist auch so ruhig, keine Autos hier. Bei der anderen Grillstelle, da ist ja direkt an der Straße und dann nervt man natürlich schon ein bisschen die Autos. Aber hier ist einfach perfekt die Ruhe. Endlich mal tolles Wetter wieder. Ja, vorgestern habe ich mir ein paar Ausrüstungssachen gekauft, bestellt und Teile schon gekommen. Zeige ich aber euch dann noch im Detail. So ein M71, Notkocher, Hängematte, dann so ein Holzvergaser, ja, und noch ein paar andere Sachen mehr. Bin ich schon gespannt. Ach ja, Isomatte. Die ist auch sehr gut. Wir genießen es gerade hier. Das wollte ich euch noch sagen, tut euch einen Gefallen und kauft euch einen Hosenträger. Das ist so genial. Ich habe den für 10 €, aber der hat sich schon 1000-mal bewährt. Aber die hat schon richtig Kraft, die Sonne.
fabellos. Einfach nur in der Sonne liegen und dösen. Dann gab es auch noch Spieße, verschiedene Wurststücke, Wiener, Paprikawurst, Bauernbratwurst, dazu Zwiebel. Paprika wäre noch gut gewesen, hatten wir jetzt aber nicht dabei. Ja, jetzt haben wir noch mal ein bisschen aufgelegt, ein klein wenig. Das ist jetzt hier ähnlich wie am offenen Kamin sitzen. Perfekt. Oben auf dem Berg besorgten Joachim und ich noch einiges an Brennholz. Oh, das hatte richtig Spaß gemacht und wir fanden da so richtig schönes, trockenes Holz. Da lagen ganze Baumstämme kreuz und quer, aber eben nicht direkt auf der Erde liegend. Die hackten wir dann direkt da oben in ein paar Teile und ließen die dann den Abhang hinunterrutschen. Und da oben ist ein super schöner Wald. Den werden wir gleich noch etwas näher abchecken. Ja. Naja, das reicht eine Zeit lang. Ich glaube, das reicht für eine Tasse Tee, oder? Jetzt haben wir da vorhin einen super schönen Platz. Nein, um es richtig zu sagen, mehrere schöne Plätze gefunden. Die schauen wir uns gerade noch näher an. Gerade eben haben wir noch Besuch bekommen. Am Grillplatz, da haben wir ja nichts dagegen natürlich, logisch. Aber da hat man halt einen Spieß gebraucht zum Würstelgrillen. Und dann wurde da ein richtig schönes Jungbäumchen, so 1,5 Meter hoch, einfach abgeschnitten, nur damit man ein Spießchen hat. Kann ich jetzt nicht ganz nachvollziehen, ehrlich gesagt. Finde ich schade. Also ich bin jetzt auch nicht der Übertriebene. Mein Gott, wenn man ein Zweigchen abschneidet, ja, mein Gott. Aber einen Jungbaum ausreißen oder komplett abschneiden, geht gar nicht. Nee. Ja, und manchmal in solchen Situationen weiß ich gar nicht so recht, soll man, darf man was sagen oder nicht. Ist auch immer nicht so einfach halt, ne? Ich will ja die Leute da auch nicht großartig belehren. Eigentlich sollte man es aber schon tun. Ich weiß nicht. Wenn euch sowas passiert, wenn ihr sowas seht, was macht ihr denn so? Sprecht ihr die Leute direkt drauf an? Und wenn, ja, wie? Halt freundlich, schon klar. Aber ja, ich wusste in dem Moment jetzt auch nicht so recht. Aber ich kann ja immer noch was sagen gleich, eventuell. Also hier oben, da geht jetzt halt so ein kleiner Weg hier. Wie sagt man dazu? Kleiner Waldweg. Naja. Ein Pfad? Pfad, ja. Das ist eigentlich ein Försterweg, oder? Ja, sind Spuren, Autospuren oder Traktorspuren, wie auch immer. Aber ich glaube, so oft fährt da nicht einer. Waldschneise? Nee. Nur hätte ich gekürzt einen Rucksack. Oh, guck mal da oben, der Baum. Da liegt auch noch ein großer. Ah ja, das reicht für Feuerholz für die nächsten Wochen. Ja, super schön hier. Guck mal, schöne Stellen. Und da hat man total seine Ruhe. Gut, wenn jetzt Leute am Weg laufen, hört man zwar, aber die können einen hier nicht sehen. Hier ist auch schön. Und da hinten ist alles mit Laub eben wiederum. Also da werden wir auf jeden Fall mal das eine oder andere aufbauen und öfter mal vorbeischauen. Ha? Doch, auf jeden Fall. Schöne versteckte Stellen, mal mit Laub bedeckt, aber auch schöne romantische Ecken mit Moosboden. Das hat mir wirklich sehr gut gefallen. Schauen wir da vorne, da geht es einen Abgrund runter. Ah, da ist der Weg da unten. Okay. Ja, da hat man natürlich einen super Überblick hier auch. Schön, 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 schön. Da wäre ich doch gleich am liebsten ein paar Tage geblieben.
Ein schönes Lager aufbauen, Hängematten, Tarp drüber, einen Kocher, naja, das ganze volle Programm drum und dran halt. Stehendes Wasser. Sowas gefällt mir einfach am besten. So Laub, Teppich da. Super. Schöne Sitzmöglichkeiten. Perfekt. Das gefällt mir alles so schön. Gut geworfen. Dankeschön. Wisst ihr, was das für eine Spur ist? Ich verrate es euch. Das ist eine Baumstammspur. Nämlich, wo wir vorhin die Baumstämme hier geschleppt hatten. Da hinten sieht man Sonnenuntergang. Haben wir gerade noch einen schönen Stängerle gefunden. Upsala. Und ab damit. Vorsicht, Kinder. Dazu bringt doch gar nichts. Ziemlich viele Flugzeuge hier die ganze Zeit. Wir müssen hier durch. Jetzt gibt's Maultaschensuppe. Oh, lecker. Ui. Das macht Appetit. Ich bin schon fertig. Das sind ja Riesenteile. Ja, nimmt erst die Ja. Dinger raus und dann Brühe nachschütten. Vorsicht. Geht das rein? Ja, Gerade so. siehst du, die ist bestimmt zu dünn. Warte, ich kann dir das auch reinschütten. Also ich hätte noch eingezogen. Jetzt stehen alle an. Der Reihe nach. Wir sind eine Suppenküche. Ja, ja. Das ist schwierig, oder? Nö. Gut, muss ja für alle rein. Das ist lang, das ist ein Liter. Das ist ein Riesenteil, ja. Aber das ist ja cool. Das sind genau 4 Stück drin. Das passt. Ich kipp mal die Maultaschen in die andere Richtung. Genau. So. Ja, deiner auch, du willst nichts. Doch, ich will auch. Schon ist Wo vorbei. habe ich jetzt meine Tasse wieder hin? Küche zu. Ja, auf dem Feuer. Hast du da aufgenommen? Naja. Haben wir gerade gesehen hier. Was tut das So ein richtiges Gesicht im Feuer. Bestimmt Wildschwein. Ein Wildschweingesicht. Seht ihr das? Zeig's mal mit dem Finger bitte. Da ist der Mund, genau. Und da Das ist Auge. Und die Ohren. Da und da. Und so verging die Zeit eigentlich wieder mal viel zu schnell. Und doch kam es uns so vor, als wären wir tagelang draußen gewesen. Kennt ihr das Gefühl? Manchmal scheint die Zeit hier einerseits stehen zu bleiben und dennoch rast sie vorbei wie ein Schnellzug. Viel zu schnell. Seltsam irgendwie. Ich wünsche euch allen noch viele schöne Erlebnisse in der wundervollen Natur. Manfred, euer Waldläufer. Sitzen wir hier, da hat jemand ein Feuer für uns schon vorbereitet. Irgendwie sind wir heute beide total lasch. Boah, da ist richtig warm. Ich habe zwar schon ein paar Ideen so